morgen sein. Das ist super angenehm, oder? Ja, das ist ein bisschen. Was bist denn du für ein Süßer? Ist sie nicht schön? Das Schön des Meeres sanften Wellen. Die Meere, die den Abendhimmel erhellen. Sieh mich nicht an, sie, doch ich sie umso mehr. Ach, wenn das keine Liebe auf ersten Blicke wäre. Ob ich sie noch einmal vermag zu sehen? Wenn ja, dann wird sie mir mein Herz stehlen. Hallo, edle Frau, seid ihr da? Wenn ja, wäre das wunderbar. Bitte, ihr seid hier. Und zugleich ist meine Zuneigung zu dir. So schön, wie der Tag einer Nacht weicht, der Mond den Horizont erreicht, glänzt euer Haar in diesem Schein. Kommt, seid nah. Ich euch begehr so lüstern, will euch meine Liebe zuflüstern, erzählen von einer Frau, schöner als der Mond. Ich meine euch, ihr, die auf diesem thront. Zutiefst bete ich euch an, in meinen tiefsten Gedanken, nur an euch, die mich befriedigen kann, als wir im Bette versanken. Gefallen hat es mir, Nacht und Sterne sind unsere Zeugen. Du und ich und bald schon wir, edle Frau, werdet euch mir beugen. Steigt herunter euren silbernen Thron, eure Blicke sind es meine Lohn. Seht doch hin, seht mich an, männlicher bin ich als jedermann. Spüren werdet ihr, wie meine Zuneigung in eure Lenden schießt und auf diesem fruchtigen Boden unsere Liebe sprüht. Mieser Hund, elender Hund, haltet ein, sonst wird es eure letzte Tat sein. Du, Ritter, du, mach mal deinen großen Mund zu. Sie gehört mir, mir ganz allein. Das Gefühl in diesem Pein. Deine Liebe wird dir nichts bringen. Da kannst du noch so viel sehen. Ich nehme sie mit auf einen schnellen Ritt. Nein! Wenn sie nicht wäre, wirst du sterben. Dann kannst du im Jenseits Gott der Frauen bewerben. Du Schreck, geh weg! Lass mich hier, du Tier! Ah, lassen Sie mich los, die Schuft! Sie nehmen mir meine ganze Luft! Wo bin ich hier? Ah, was ist mit mir? Du hast mich meiner Herzensliebe beraubt. Warte nur, bald rollt dein Haupt. Ach, fort ist sie, was soll ich machen? Gott, mir ist nicht zum Lachen. Was soll ich tun, was soll geschehen? Na klar, zu Madame Mim kann ich gehen. Ob sie mag zu Hause sein? Wenn nein, dann stehe ich gegen Miserand ganz allein. Madame Mim, seid ihr hier? Ja, bitte, helft mir! Was denkt euch zu dieser Frühstund? Morgenstund hat Gold im Mund! Das ist wahr, so tretet ein. Lasst mich eure Gastgeberin sein. Dein Begehr sehe ich gleich. Mit diesem Verband wird mein Herz ganz weich. Ich kann euch helfen vielleicht, doch es wird nicht leicht. Taucht euer Schwert hier hinein, dann wird es ein Flammenschwert sein. Alles, alles ist mir recht. Nur wirken soll es, sonst wär's echt schlecht. Meine letzte Tat soll diese sein. Doch dann lass ich euch allein. Empfehle den Teich und seid ihr fort. Fort von diesem Ort. Tropft etwas davon in den Teich hinein. Dann werdet ihr sofort bei Miserum sein. Ich danke euch, edle Frau. Habt ihr mich eines Tages wieder gesichtet? Denkt daran, ich bin euch zu tiefstem Dank verpflichtet.
Siehe da, Madame Mim hatte recht. Es war kein Traum, es ist alles echt. Ob Miserund sich in der Burg versteckt oder doch er einen bösen Plan hat. Miserund, ich bin hier. Doch bin ich nur gekommen wegen ihr. Trotzdem hast du es geschafft. Jedoch schwindet deine Kraft. Redst du nur vor dich hin. Ich weiß, dass ich stärker bin. Ob nicht stark oder schon, mich stürzt er nicht von meinem Thron. Das Tor scheint fest, doch der Burg gebe ich den Rest. Ob sie hinten schwach sein mag? Nein, sind meine Aussichten ja total karg. Wie überwinde ich diese steinerne Wand? Wegdrücken kann ich sie nicht mit meiner Hand. Na klar, das Schwert war sicher die Mühe wert. Das Feuerschwert hält, was es verspricht. Ich habe einfach auf die Mauer gezielt und sie bricht. Miserund, ich stehe in deinem Haus. Komm nur, dann mache ich dir den Chaos. Du hast mich getroffen, das muss ich erkennen. Sicher fängst du gleich an zu flennen. Doch bevor ich gehe, sage ich eins. Alles hier, alles das ist meins. Jetzt ist er tot. Aber ich werde nicht flennen und auch nicht wegrennen. Nein, ich suche meine holde Maid. Sie ist sicher nicht weit. Wo bist du, Frau? Ich will helfen dir. Hier, helf mir. Ja, ich bin unterwegs, bin gleich da. Schneller, als ich es jemals war. Wartet, dann rette ich euch aus diesem Loch. Aber ein paar Sekunden dauert's halt eben noch. Mein Retter, ich werde euch lieben bis in alle Ewigkeit, denn ihr habt mich befreit.